In diesem Video erfahren Sie, was Normen sind und welche weiteren Regelwerke es in der Abwasserbehandlung gibt und was davon wichtig ist. Normen sind Dokumente, welche die Anforderungen an Produkte, Dienstleistungen und Verfahren festlegen und deren Überprüfung. Sie tragen somit dazu bei, Klarheit zu erlangen über die Eigenschaften und erleichtern, zum Beispiel mit der CE-Kennzeichnung, den freien Warenverkehr und den Export. Unter Regelwerken kann man vielfältige Dokumente zählen wie Verordnungen, Richtlinien, Gesetze, Verwaltungsvorschriften, Arbeitsblätter und so weiter. Im Rahmen der Abwasserbehandlungsanlage gibt es zahlreiche dieser Regelwerke und Normen, welche ich hier im Einzelnen näher vorstellen möchte. Rechtlich am wichtigsten sind in Europa die europäischen Verordnungen, wie die für Kläranlagen wichtige Bauproduktenverordnung. Diese Verordnungen haben in allen Mitgliedsländern von Europa direkt rechtlichen Charakter. Unter der Europäischen Bauproduktenverordnung gibt es einen Verweis auf zahlreiche harmonisierte Normen, wie zum Beispiel für Kleinkläranlagen. Hersteller von Kleinkläranlagen können diese Norm anwenden und nach der erfolgreichen Prüfung nach diesen Normen diese CE kennzeichnen. Mit dieser CE-Kennzeichnung sind die Hersteller in der Lage, die Produkte dann in ganz Europa frei zu verkaufen. Neben den harmonisierten Normen gibt es auch nicht harmonisierte Normen, technische Regelwerke und nationale Normen, wie zum Beispiel in Deutschland die DIN-Normen. Hier gibt es zum Beispiel für die Versickerungsanlagen die Norm DIN 4261 Teil 5. Nationale Normen dürfen keine Details mehr regeln, welche schon in einer europäischen Norm geregelt sind. So ähnlich verhält es sich auch mit anderen Regelwerken. Was in einer europäischen Verordnung geregelt ist, muss national umgesetzt werden. So wurde mit der Einführung der Europäischen Bauproduktenverordnung das deutsche Bauproduktengesetz zurückgezogen. Dennoch gibt es viele Bereiche, die auch national und regional weiter geregelt werden können. Dazu zählen zum Beispiel die Einleitkriterien für das ablaufende Abwasser einer Kläranlage in ein Gewässer. Da Kläranlagen und auch Kleinkläranlagen verschieden gut reinigen, sind die regionalen Anforderungen an die einzuleitenden Qualitäten des aus Kläranlagen abfließenden Abwassers zu beachten. Für große Kläranlagen wird dies meist von Ingenieurbüros übernommen und für die Kleinkläranlagen ergeben sich die Werte aus der Prüfnorm EN 12566. Diese Normreihe hat 7 Einzelnormen für verschiedene Stufen von Kleinkläranlagen. 5 dieser Normen sind harmonisiert und so kann ein Hersteller nach bestandenen Prüfungen die Produkte CE kennzeichnen und eine Leistungserklärung veröffentlichen. Ein Kunde darf dann diese CE gekennzeichnete Kleinkläranlage erwerben, aber nur dann betreiben, wenn diese die weiteren regionalen Anforderungen erfüllt. Also zum Beispiel an die Grenzwerte von BSB 5, CSB und so weiter. Hier sehen Sie die einzelnen Normteile in der Übersicht. Für die erste Stufe einer Kleinkläranlage, welche früher öfters auch einzeln zum Einsatz kam, sind die sogenannten werksmäßig hergestellten Faulgruben, welche heute nicht mehr als Stand der Technik anerkannt werden. Für eine komplette, meist biologische Kleinkläranlage wurde der Normteil EN 12566 Teil 3 veröffentlicht, welcher den wichtigsten und am meisten angewendeten Normteil dieser Normreihe darstellt. Der Titel lautet Kleinkläranlagen bis 50 EW Teil 3 vorgefertigte und/oder vor Ort montierte Anlagen zur Behandlung von häuslichem Schmutzwasser. Der Normteil 4, also die EN 12566 Teil 4, gilt für Bausätze für vor Ort einzubauende Faulgruben. Dieser wird meines Wissens bisher von keinem Hersteller angewendet und ist damit weitgehend bedeutungslos. Damit Sie eine bessere Übersicht behalten, blenden wir Ihnen hiermit mal diese Grafik ein. Links dargestellt sehen Sie die Faulgruben nach den Normteilen 1 und 4.
Zusammen mit der einzelprüfbaren zweiten Behandlungsstufe, welche in der Regel ein Bioreaktor ist, ergibt sich eine komplette Kleinkläranlage nach dem Normteil 3. Das sehen Sie hier. Die zweite Behandlungsstufe, also hier der Bioreaktor, lässt sich nach dem 6. Normteil prüfen und CE kennzeichnen. Somit können in Einzelfällen vorhandene Faulgruben durch eine nachgeschaltete zweite Reinigungsstufe ertüchtigt werden. Auch dies kommt nicht sehr oft zum Einsatz, da es meist günstiger ist, direkt eine komplette Kleinkläranlage nach Teil 3 zu bauen. Der letzte Normteil der Reihe ist die Norm EN 12566 Teil 7. Vorgefertigte Anlagen für eine dritte Reinigungsstufe. Dies sind Anlagen, welche das aus den eben besprochenen Kleinkläranlagen abfließende Abwasser weiter behandelt, um zum Beispiel Phosphor, Stickstoffe, Kohlenstoff oder auch Keime gezielt zu verbessern. Zu den in der Norm EN 12566 Teil 3 angegebenen einzelnen Prüfungen werde ich in einem weiteren interessanten Video eingehen. Natürlich gibt es weitere zahlreiche Normen für spezielle Anwendungsfälle, auch für größere Kläranlagen. Weitere empfehlende Regelwerke und Arbeitsblätter wurden von der DWA, der Deutschen Vereinigung für Wasserwirtschaft, Abwasser und Abfall e.V. herausgegeben. Diese helfen dabei, eine nachhaltige Wasserwirtschaft zu erreichen durch die richtige Auswahl und Dimensionierung von Abwasserbehandlungsanlagen. In vielen weiteren Ländern gibt es ähnliche Regelwerke. International stellen jedoch die ISO-Normen der Internationalen Organisation für Normung eine wichtige Rolle dar. In fast allen Ländern der Erde werden ISO-Normen anerkannt und verwendet. So sind etliche Normen, zum Beispiel von der Laboranalyse und dem Qualitätsmanagement, ISO-Normen, worauf ich in weiteren Videos noch näher eingehen werde. Nur wenig beleuchtet habe ich hier die überaus vielfältigen regionalen Regelungen und Gesetze, welche von Land zu Land sehr unterschiedlich sein können und sich zudem ständig verändern. Über längere Zeiträume anwendbar sind die Normwerke, welche sehr vielfältig sind und für die Abwasserbehandlung eine bedeutende Rolle spielen. So sind für Kleinkläranlagen die Normreihe der EN 12566 von Bedeutung, welche von den nationalen Normungsinstituten in der jeweiligen Landessprache veröffentlicht werden.